Man soll es nicht glauben, in Sizilien gibt es andere Österreicher auch noch. Jetzt sind wir ziemlich enttäuscht. Keine Chance da zum Wegkommen. Jetzt haben wir fluchtartig alles da zusammenräumen müssen herum. Wie Frühling in Österreich. Und jetzt muss ich gleich mal die Blessuren außen von der Maria von unserer Steckenbleibaktion. Also das ist ein richtiges Vogelparadies. Ist das eh nichts Gefährliches? Okay, gut. Man soll es nicht glauben, in Sizilien gibt es andere Österreicher auch noch. Und die Anna und der Alex, die haben auch einen Kanal, und zwar auf Insta, und der steht da auf der Seite, Our Rolling Home. Und den Typen kann ich euch nur empfehlen, wenn ihr euch seine Videos anschaut. Der macht total coole Drohnenaufnahmen, der hat so eine Mega-Action-Cam-Kamera, Drohne, Dingsbums. Wir haben also bei uns in der Türkei zulegt und da bin ich jetzt gerade dabei, dass ich ein wenig übe. Ich habe schon ein paar Videos gesehen, super. Danke. Da ist ein bisschen was los, verständlich. Es sind ja immer noch Feiertage, aber die gehen alle Skifahren. Und jetzt schauen wir mal, wo wir da was bekommen, ein Ticket, damit man da rauffahren kann. Bin schon gespannt. Jetzt sind wir ziemlich enttäuscht. Ja, wirklich. Es gibt heute nichts, zu viel Schnee. Kann leider auch passieren. Jetzt müssen wir uns was anderes überlegen. Man kann nur Skifahren und das machen. Ja, das braucht man nicht. Das können wir daheim haben. Schade. Traumwetter, immer noch, Wahnsinn, also echt herrlich da. Aber wir stehen ja immer noch da. Wir wollten eigentlich schon wegfahren wieder. Aber da war so viel los, auf einmal um die Mittagszeit sind so viele Leute gekommen. Die haben hier alles zugepackt. Keine Chance da zum Wegkommen. Und jetzt haben wir halt beschlossen, ja, wir bleiben halt über Nacht auch noch hier, weil wer weiß, wenn die da alle wegfahren. Und jetzt suchen wir uns da einen Platz und gehen ein bisschen spazieren, was man halt da so machen kann. Und das hört nicht auf, da sind immer noch so viele unterwegs, das ist unglaublich, die was darauf kommen und das schöne Wetter ausnützen und natürlich sich da diese tolle Gegend anschauen. Also ich weiß nicht, ob das noch Spaß macht. Aber das ist wohl das einzige Skigebiet hier in Sizilien. Da spielt sich's ab, das könnt ihr euch nicht vorstellen. Viel mehr wie am Südhang. Wahnsinn. Ein Wahnsinn. Mit so einem coolen Gefährt hätte man fahren können, nur leider Gottes ist zu viel Schnee anscheinend oben zum Ätna rauf. Da drunter versteckt sich, das haben wir schon mal angeschaut, ein MAN. Guten Morgen. So, jetzt haben wir fluchtartig alles da zusammenräumen müssen herum am Ätna, weil ihr könnt euch gar nicht vorstellen, es ist jetzt knapp 8 Uhr und es ist 7:11 Uhr. 7:11 Uhr, die Leute stehen hier schon Schlange rauf, ja, wir müssen jetzt schauen, weil sonst kommen wir hier nicht mehr weg, weil gestern sind wir auch total eingepackt gewesen. Wir sind jetzt da runtergefahren auf den, wo zwei Straßen zusammenkommen, die dann zum Ätna raufführen. Und da machen wir jetzt kurz Mittagspause. Ich bin noch ganz wuggy jetzt eine Frühstückspause. Die Barbara tut da Wäsche zusammenlegen. Da geht's ab, das könnt ihr euch nicht vorstellen. Da fahren die Leute rauf. Ich habe sogar jetzt den Zeitrafferaufnahme, das blende ich euch dann auch noch ein. Ja, und jetzt werden wir dann meinen Kaffee trinken und... Aber ich glaube, Robert, bei uns in den Skigebieten spielt sich auch so ab. Ja, aber das ist ein bisschen geordneter, das Ganze, ja. Das ist da. Allein die Straßen, die da zusammenkommen, die fahren, da gibt's keine Rechtsregeln, nichts. Das wird, irgendwie funktioniert das. Das ist ein Wunder. Also, das ist klein Palermo hier. Ein Wahnsinn. Schaut mal, was man jetzt sagen. Es gibt die lustigsten Dinge auf dieser Welt. Das soll, die haben ja fast alle Sommerreifen oben. Es ist lustig. Da gibt's ja da so irgendwelche Säcke über die Reifen. Mit die fährt er jetzt da rauf, obwohl es eigentlich überhaupt nicht notwendig ist, aber ja, okay. Conosco un paradiso meraviglioso dove crescono fiori, verdure e frutta, una terra fatta per amplificare l'amore.
Mittlerweile am Fuße des Etna angekommen, regelt die Polizei schon den Verkehr oder lässt die Leute gar nicht mehr rauffahren, weil so viel los ist. Wir sind jetzt gut runtergekommen vom Etna. Das ist ein Wahnsinn, was da Leute rauffahren. Unglaublich. Und jetzt haben wir da gleich Stände gefunden, weil die Barbara möchte gern jeden Tag einen Orangensaft trinken, was ich sehr gesund finde. Und sie schaut jetzt gerade, was da alles einkaufen wird, weil da gibt es auch Kartoffeln, also alles Gutes. Musst du vor mir rüber? Ja. Ich liebe ja Herausforderungen. Und die Straßen in Italien sind halt nicht so breit. Conosco un paradiso meraviglioso dove crescono fiori, verdure e frutta. Una terra fatta per amplificare l'amore. Un paese fatto anche per la musica. Un paese fatto anche per la musica. Das mache ich da mal auf, dass der Roberto da vorbeifahren kann. Ja, da sind nämlich Schabe und da müssen wir wieder zumachen. Wir sind jetzt am Lake Nicolette angekommen, es ist ein Stausee. Ich glaube, wenn es da sehr viel regnet, dann braucht man da nicht herfahren, zumindest mit keinem Allradfahrzeug. Und jetzt schauen wir mal, wo wir uns da hinstellen. Es gibt da hinten schöne Sitzgelegenheiten, schaut sehr nett aus, aber wir schauen mal, ob wir noch zum See runterfahren können. Wir Frühling in Österreich. Die Vögel zwitschern, es blüht wirklich rund um und um. Super, ja. Da sieht man es jetzt nicht so, aber wie wir gefahren sind, da waren ja die Felder teilweise wirklich ganz gelb übersät. Stimmt, ja, überall schöne Blumen. Ja. Wir haben es uns jetzt da gemütlich gemacht bei der Maria und wir haben lauter Besuch bekommen, lauter liebe Schafe und die trauen sich immer näher zu uns her und da sind in der Mitte, ich weiß nicht, ob man das sieht, da zum Beispiel überall kleine Lämmchen, voll süß. So, jetzt müssen es wieder alle gehen. Guten Morgen, schaut sich den an. Es ist 8 Uhr, die Sonne ist gerade aufgegangen, wunderschön. Es ist so ruhig, überall Vogel zwitschern, Frösche quaken. Es ist ein Traum da, echt super. Frische Luft, echt herrlich. Das taugt mir total. So da, und weil es da so schön ist, haben wir heute gleich einen Zusammenräumtag und Aufräumtag. Und jetzt muss ich gleich mal die Blessuren außen von der Maria von unserer Steckenbleibaktion. Da holen wir die Alubox zerkratzt, macht nichts, weil da kommt ja noch so eine Art Reptolack drauf, nicht der richtige Reptolack, sondern von der Firma Mipa. Und da hinten, wenn man das sieht, da auch, das habe ich jetzt nur gereinigt und da tue ich nur einen Lack, einen schwarzen drüber, damit das Alu nicht angegriffen wird, dass das dann eben schön blank ist. Und den Astabweiser oben haben wir auch ein Teil runtergerissen. Und das machen wir jetzt natürlich mit Ninodeckkleber, dann passt das schon wieder. Also es gibt immer was zu tun, auch beim Reisen. Wir haben ja nicht umsonst die Maria, ne?
Wir wollen ins Gelände. Hoppala. So. Gibt das so? Ja. Die Tankhalterungen, die habe ich auch noch einmal lackiert, weil da sind wir auch mit ein paar Steinen kollidiert. Aber das war ein Strand vorher. Gut, alles wieder erledigt. Das sind halt so Sachen, das kann passieren, wenn man mit so einem Fahrzeug durch die Gegend fährt, dass man irgendwo bei einem Ast oder wo hängen bleibt oder bei einem Stein unten, den man nicht sieht. Die Blessuren unten bei den Staukästen haben uns zugezogen am allerersten Strand, der war ja mega geil und da hat's, wie wir weggefahren sind, weil es so ein Sturm gegangen ist, solche Windböen, habe ich einen Stein unten übersehen, beim um die Kurve fahren, ist halt so. Aber wie gesagt, macht nichts, weil das wird eh anders noch lackiert. Den oberen Astabweiser habe ich mir runtergerissen auf 3 so Halterungen, weil, wie wir da jetzt da am Ätna zurückschieben haben müssen, da waren ein paar grausliche Bäumchen, sage ich mal, Äste, das war halt so. Ist, kann passieren, kein Problem. Ich habe ja alles mit, ich kann es ja reparieren. Ja, und dann möchte ich noch die Gelegenheit möchte ich jetzt echt nutzen. Ein Jahr Starlink, funktioniert mega. Ich habe mir ja den Router zu Hause installiert, weil der braucht extrem viel Strom und ist so globig, den braucht man im Wohnmobil nicht. Da haben wir von einer anderen Firma was besorgt, einen 24-12 Volt Konverter und wo man auch gleich diesen Stecker reinstecken kann und dann mit so einem LAN-Kabel, glaube ich, heißt das genau, weggeht dann zu unserem Router. Das funktioniert wunderbar. Schaut euch meine Starlink-Videos an, dann seht ihr und wisst, was ich meine. Ja, was haben wir noch, Barbara? Die Barbara ist nämlich gerade drinnen und macht drinnen alles sauber. Was meinst du? Was wir jetzt im Gebrauch haben und was noch jetzt irgendwie sich bewährt hat. Die ganze Maria hat sich bewährt. Haha, ja genau, stimmt. Und natürlich eine Wahnsinnsverbesserung oder Lebensqualität, Art, wie man reist, war die Trockentrenntoilette, ja. Könnt ihr euch auch anschauen, habe ich ein Video, wie wir das eingebaut haben, umgebaut haben, weil wir hatten zuerst eine Zerhacker. Bin so froh, dass wir die nicht mehr haben. Du ersparst dir so viel Wasser, der Ärger mit dem Wegkippen. Einfach nur super. Ich kann es nur jedem ans Herz legen. Haut eure Chemietoilette raus, haut eure Fäkaltoilette raus und baut euch eine Trockentrenntoilette aus. Ihr erspart euch so viel Ärger und so viel Geld, ihr könnt euch das nicht vorstellen. Und auch viel stinkigen Geruch. Und weil es hier heute so schön ist und wir Zeit haben, werden wir jetzt Wäsche waschen. Wir haben schon Wäsche gewaschen. Barbara, das sind überall Disteln, aufpassen, wenn du noch weiter nach hinten gehst auch. Und mit unseren Ocean Wash Waschblättern, dass ich es rausbringe, funktioniert das ja nach wie vor wunderbar, gell? Jetzt bin ich über den angenehmen Duft jetzt schon gewöhnt. Ja. Wir haben ja, die Waschmittel sind ja so Extrem parfümiert, ja, und das ist bei dem nicht so. Alles wird ausgenützt zum Aufhängen, weil normal verwenden wir den ja für drinnen, aber jetzt haben wir den heraus, weil unsere Wäschespinne wollte ich jetzt nicht auspacken, da war ich zu faul. Und auch noch dazu gesagt, diese Ocean Wash gibt's ja auch mittlerweile auch für den Geschirrspüler. Das funktioniert auch wunderbar. Die sind aber fast normal. Zeigen wir euch dann noch so Pads, wie die ausschauen. Wir schauen, ob wir da jetzt rüberkommen zu der Staumauer, wo man da raufgehen kann. Da mal einen Weg suchen. Also das ist ein richtiges Vogelparadies, auch Fische sind da einige vertreten, da ist ein Boot gerade unterwegs, aber zur Mauer kommen wir leider nicht. Da ist alles zugewachsen und das ist wirklich so weit weg. Und das ist viel weit weg, man glaubt, da geht man gleich rüber, aber man muss da hinten herum, das geht noch viel weiter. Ich habe die mit 2 rauf fliegen lassen, dann sieht man das schöner. Gehen wir lieber auf einen Kaffee.
Das ist unsere Aussicht. Die Sonne geht gleich unter. Und heute wird gegrillt. Und zwar werde ich jetzt meinen Kadergriller, den ich schon seit über 20 Jahren habe, den habe ich mir da optimiert, da drauf, gleich eingebaut. Und heute werde ich den das erste Mal hier ausprobieren in Sizilien. Da freue ich mich schon sehr drauf. Ja, was machen wir heute? Ah ja, heute grillen wir endlich einmal wieder. Von unserem Franz. Ja, also das Kotelett. Und was ist das da bitte? Sind das Karotten? Süßkartoffeln. Das sind Süßkartoffeln, okay. Ja, Süßkartoffeln. Und das da? Das kommt in den Salat rein, das sind Granatapfelkerne. Ist das eh nichts Gefährliches? Okay, gut. Ah, das hört sich gut an. Ja, und wenn die Sonne runtergegangen ist, die verschwindet da, dann ist es auch ganz schön schnell kühl, auch in Sizilien. So haben wir was anziehen müssen. Also essen werden wir drinnen und am Abend machen wir noch ein nettes Lagerfeuerchen mit unserem Petromax. Das habe ich am liebsten, das habe ich schon mal erwähnt, weil da macht man dann nirgendwo Kohlen und das gefällt mir überhaupt nicht, wenn da überall so diese ganzen Lagerfeuerlöcher sind. Und mit dem ist es super, der verbrennt das so gut, da bleibt fast keine Asche über. Am nächsten Tag ist er wieder kalt, räumen wir weg und fertig und wir fahren weiter. Das duftet. Oh. Die sind fertig. So, die lassen wir jetzt noch ein bisschen rasten. Ja, und sitzen da in Zweisamkeit. Im Hintergrund hört man die Frösche. Und die Hunde. Hunde hört man auch. Ja, hier und da, aber ich glaube, die gehören da wo dazu. Also es ist sehr idyllisch. Und wir haben ungefähr noch so 12, 13 Grad. Danke, dass ihr euch das Video bis zum Schluss angesehen habt. Es geht weiter nach Agrigento, wo wir zuerst zum Mittag ein super 5-Gänge-Menü zu uns nehmen. Dann geht's ins Tal der Tempel. Wir haben extra gewartet, bis es Abend wird. Die kann man dann bis ungefähr 9 Uhr am Abend besuchen. Die sind wunderschön beleuchtet. Das ist sehr romantisch, muss ich euch sagen. Wirklich sehenswert. Dann geht's weiter zu Punto Bianca. Da stellen wir uns abseits hin und da gibt's wunderschöne Stellplätze an der Küste entlang. Dort machen wir auch eine sehr schöne Küstenwanderung mit viel Kletterpassagen. Aber seht selbst, bleibt dran. Wenn euch das Video gefallen hat, dann bitte Daumen hoch, abonnieren nicht vergessen und wir sehen uns irgendwann, irgendwo.